Meine Mutter hatte den schönsten Busen vom ganzen Strand von Tore Molinos. Jeden Abend habe ich zu Gott gebetet, bitte gib mir auch so einen Busen. Aber sonst lass mich auf gar keinen Fall so werden wie sie. Na komm, mach ein Stückchen. Komm, Feig. Komm, Freud. Freud. Er ist mein Therapeut. Er heißt auch Freud, Dr. Sigmund Freud und ich sehe ihn. Oh Gott, jetzt hast du das Viech da mitgebracht. Ich sehe immer nur Hüftler. Ach Mama, bitte, ich habe gerade eine schwere Zeit. Ich gehöre zur Familie der Papageientaucher. Unsere Schnäbel färben sich nur zur Paarungszeit rot. Es ist doch nicht verkehrt, mit aller Macht zu lieben, oder? Liebe ohne Sex? Sex ohne Liebe. Nicht mischen, es ist wie bei Wein und Bier. Mein Kind ist zu sensibel für diese Welt. Buenos dias, ich heiße Tina, mein Name ist Tina und ich bin eure singende Fußpflegerin. Ich war mal so verknallt in den Vater vom Tim, von der Tina. Sie ist wieder da. Schaust zu hübsch aus. Schaust genauso hübsch aus wie deine Mutter. Nicht müde werden. Sondern im Wunder leise wie ein Vogel die Hand hinhalten. Es ist so ungerecht, dass meine Mutter hier fröhlich rumspringt. Wir würden wir so mit unserem Leben kämpfen. Ich habe da mal Pech mit den Kleinen. Freu dich doch mal. Hm? Bei uns ist nichts zu machen. Jetzt kommen wir zum Geschenketeil. Hier ist all inclusive. All you can fress. Also ran an die Buletten. Komm. Komm, Freud. Fein machst du das. Ganz fein. Ganz, ganz fein. Ganz fein. Sie sind so gut wie tot. Wenn sie mich umbringen wollen, müssen sie sich beeilen, weil ich schon 100 bin. Wichser. Ich habe ein Kind mit zwei Lesben und ich habe eine Chinesin geheiratet, um Amerikaner zu werden.